Verrücktes. Ja, bitte, wat brüchen die grad noch? Eis. Wie schaut denn aus mit Eis? Ach, do drüben is widder was Schnee. Ja, pass auf. Gehn mer e bissel wandern. E kleine Wanderung am frühen Morgen, gell? Geht schon mal. Aber ich sollte mir eine Mining Cell mitnehmen. So, Mann, ich kann nicht abbauen. Iron Mining Cell. Obsidian. Ja, gut. Und dann gehn mer mal Richtung Eis. Wo war denn das? Do drüben. Gehn mer mal do oben. Ich könnt mir aber, pass mal auf. Glas. Zur Not, gell? Könnt mer so en Beamer bauen. Zum Markieren. Pass auf, Glas. Glas hammer. Wo hammer denn das? Was? Glas und Sand. Das hätt mich schon gewundert, gell, wenn ich's nicht dabei hätt. Oder eingelagert hätt, besser gesagt. Bei mir habt die Kraft. Tierisches. Und Pilze. Pass auf, Thomas. Zumindest die blaue weg. Naturstein. Die Lava, ha? Dann ma die do rein. Mann, das is aa en Naturstein, oder? Ja, aber jetzt wollt ich, wo wollt ich hin? Ungefähr in die Richtung, ha? Ja gut, unten is der Canyon. Und der Canyon is ziemlich groß, schön. Der Canyon, wo soll denn das da hinten sein? Hol mir die Markierung. Ja, bin ich blöd, ha? Es könnt natürlich sein, dass ich mal offline rumgelaufen bin, gell? Ich weiß gar nicht mehr. Ein Totenschädel? Da bin ich blöd, bin ich doch gestorben. Vielleicht erklärt das auch, warum mein Inventar leer war, gell, am Anfang. Tatsächlich, schön. Ja, bin ich da verstorben? Schau ich mal, Kreppel, tatsächlich. Ja gut. Meine Urne. Mein ganzer Krempel. Und ich hab gemeint, ich hätt alles eingelagert. Ja, aber wart einmal. Was haben wir denn da? Kohle, gell? Etwas Kohle. Nehmen wir die mit. Wenn wir schon da sind, gell? Nimm mit. Und da kann man eigentlich genauso gut die Steine wegbauen, gell? Wenn wir wollen. Aber ja, da war der schöne Berg weg. Da darf ich springen, mal auf. Ja, das passt, gell? Zum Bergsteigen. Wow. Bei mei Haus, wo is des? Da hinten, gell? Irgendwo. Und da kannt ich eigentlich, pass mal auf, da kannt ich eigentlich eine Mine errichten, oder? Oh shit, da is er. Der Rambo. Eine legendäre Bergziege. Da kannt ich doch eigentlich eine Mine errichten, oder? Und mir in den Berg eingraben. Wie schaut denn aus? Fertig, jawohl. Des kannt ich mir eigentlich markieren, pass mal auf. Mit dem White Beacon. Der Berg geht a bissel rundum, gell? Und endet da vorne. Des heißt jetzt, wenn ich da vorne. Au! Waren meine Haxen. Wie schaut denn da aus? Gibt Eisen? Net, gell? Zumindest net an der Oberfläche. Ja, pass auf, jetzt wenn ich da vorne mich einbau. Scheiße. Dort is Loch. Oder ich mach da vorne einen Eingang, ha? Machen wir da einen Eingang in die Mine. Also in den Berg, mein ich. Und das bauen wir dann aus zur Steinmine oder so. Pass auf, das mach ich jetzt. Mach ich einfach so. Weißt das? Dann seh ich das. Und dann machen wir da ein Schildle, pass auf. Mine bauen, schreib ich. Dann kenn ich mich aus. Weißt das? Und das Lichtl seh ich noch von Weitem, gell? Nix mehr übersehen. Ich wollt ja eigentlich Eis suchen, gell? Frisches Eis. Da müssen die in die Richtung. Ja gut, bleiben wir mal da hinten. Zumindest weiß ich schon mal, wo ich eine Mine bau, gell? Obsidian, da schau her. Und die sind an der Oberfläche. Über die Berge. Oh. Da hat's geschnien im Canyon. Wie schaut denn da aus? Nix los, gell? Bin ja grad scharf auf Eisen. Ja, Alter, geht denn da ab? Oh, Scheiße, kein Eis weit und breit. Das müsste. Pass auf, da is irgendwo Wasser, gell? Eigentlich. Links von mir. Ja, da hinten. Wie komm ich da oben? Ohne mir den Schädel einzuhauen. Vorsicht, Feuer! Ja gut, pass auf, ich tob mal kurz durch den Canyon, gell? Hilft nix. Ja, der gibt doch. Der Dust Evil. Die Kaktusblüten könnt ich mal mitnehmen. Is schon, gell? Wobei, ich kann den Kaktus abpflanzen. Oh, eine Höhle. Aber grad eine kleine. Ja, da is er. Hinter, der kommt. Wart mal, was hammer dann da? Das is doch Mineralwasser, gell? Geil. Aber das kann ich noch net abbauen. Was brauch ich dafür? Die Diamond Mining Cell. Ja gut. Die möcht ich eigentlich bauen, gell, aber ich find kein Eis. Kein Eis. So ein Scheiß. Jetzt hab ich Spinne. Ach so, bei der Viere. Immer der Nase noch. Pass auf. Bissel Rohstoffe sammeln, gell? Ah, seht ihr, da hinten wird's wieder weiß. Eine weiße Wüste. Canyon Floor. Ich glaub, aus dem kann man irgendwas craften, gell? Sandstone. Alter, schau mal das an. Mordsberge. Aber keine Zwerge. Und da hammer wieder Mineralwasser. Ja gut, meine Haxen, pass auf. Ins Mineralwasser. Der Gizzard. Jetzt ein bissel Heilung. Ja, pass auf, da is das Wasser. Jetzt müsst doch irgendwann mal nach Adam und Riese Eis kommen, oder? Oh, schau das an, da kommen die Mountain. Die Blue Ridge Mountains sind das. Wer stört? Oh. Gottes Willen. Von dem sollt ich mich lieber fernhalten, gell? Im Moment noch. Mann, frisst er mich. Ja, sag mal, das Wasser hört auf. Bist du blöd? Was tu ich jetzt? Auf der anderen Seite nochmal. Scheiße, ich brauch Eis. Geht auf. In die Berge. Oh, schau das an, wie weiß das is. Man könnte sich mal irgendwann eine Berghütte errichten, gell? Irgendwann einmal. Wow, schau das an. Das is winterlich da. Was auch? Alles weiß. Ein Winterareal. Aber wo is Eis? Scheiße. Ich glaub, ich krieg Eis, wenn ich die Viecher umbring, gell? Aber nicht viel. Jetzt hab ich aber Wasser dabei. Wie schaut denn aus, wenn ich Wasser abpflanze? Pass mal auf. Krieg ich dann Eis? Pass auf. Da erinnert. Was sagt er? Wasser. Jetzt hab ich eigentlich die Hoffnung, dass das gefriert, gell? Scheinbar net. Vielleicht dauert ein bissel. Scheiße, nimm mit. Das kriegt dann auch nicht, gell? Mein Wasser. Ja, sag mal, wo bin ich? Da drum möcht ich hin, gell? Da könnt eventuell Eis sein. Wenn ich Glück hab. Aber wie ich mein Glück kenn, gibt's wahrscheinlich kein Eis drum. Ein Schneehuhn.